So, herzlich willkommen zu meinem Let's Play They Bleed Pixels. Das Halloween Special sozusagen. Es wird wahrscheinlich erst ein Tag oder zwei nach Halloween rauskommen, aber das stört uns jetzt nicht. Und ich habe nämlich zugeschlagen, bei Steam da hat eine Aktion gegeben, dass es billiger ist. Und ich habe gedacht, They Bleed Pixels sieht geil aus, tönt geil, hat geile Story, mach ich grad, kaufe ich, Let's Play. Und jetzt Let's Play und ihr sind dabei und wir fangen am besten da. Und ja, Tutorial. Kicking and Stabbing, ja. A Young Lady's Guide to the Fighting Arts, with a short digression into the occult usage of safe sideshows. Ich glaube, es heißt Sideshows. Sie zeigt uns zuerst mal vor, wie wir es machen, und wir machen es nach. Und währenddem habe ich gerne noch Zeit, euch zu zeigen, was man in dem Spiel so macht. Wie ihr seht, wird das Spiel im Titel sehr gerecht. Sie blutet Pixels, ein Haufen, überall. Und das spritzt richtig um. Und trotzdem ist es nicht blutrünstig. Nein, nicht ganz, im Gegenteil. Und Ziel von dem Spiel ist, glaub, uns einfach durch Levels zu kämpfen. Was genau hinter der Story ist, da weiß ich selber noch nicht ganz. Aber das werden wir zusammen herausfinden. Und ja, wie ihr gesehen, ist immer der gleiche Knopf. Also immer bei meinem, ich spiele mit Controller, ist immer das Viereck. Ich habe es umgestellt, also von dem her, ja, nicht wundern. Und man sollte kein Button Smashing machen, weil es gibt sogar eine, warte mal, so, flup, so. Es gibt sogenannte Kombo-Punkte, die geben rechts oben bei dem komischen, also rechts oben haben wir gesehen, Kombo und, also links, rechts, dumm, dumm, dumm. Links oben jetzt Kombos gehen und ihr seht die komische Gabel, also da zwei zackige Gabeln. Dort, wenn die voll ist, kann man uns einen sogenannten Safe Sideshow machen. Wie wir jetzt vorne schon gesagt haben. Ach komm, jetzt! Ich bin auf der Linie. So. Und das ist eben eins von den coolen Features von dem Spiel, dass man kann, wenn man den Ding nicht voll hat, kann man Checkpoints setzen, wo man will. Und mit wo man will, meine ich wirklich, wo man will. Ausser, ich glaube, das ist auch gestanden, in Nähe von Gegner. Ebenen, wo rutschig sind oder so. Da sieht man es jetzt links oben, es ist voll, blablabla. Und Checkpoint. Jetzt mache ich das auch nochmal. Und Checkpoint. Sperpe. Und ich muss schauen, das ist jetzt schon die zweite Aufnahme. Oh, so, aber. Und ich muss still sein, weil jetzt kommt eine Videosequenz. Ah, Bücher. Ah, Blut. Es blut ins Buch. What the fuck? Und plopp. Es leuchtet. Aber ich lese es trotzdem. Weil ich bin ein kleines Mädchen und ich bin neugierig. Kleines Mädchen digitiert zu Kampfmaschine. Ja, und dann noch ein kleines Zitat vom Horrorautor, glaube ich, weiß nicht genau, ich tue mich jetzt da nicht aus dem Fenster lehnen. First Dream, Prologue. Also, unser erster Traum, das ist nämlich so, dass sie, wenn sie träumt, kommt sie in die Welt da. Oder nicht zwingend in die Welt, aber sie verwandelt sich in das Mädchen da. Und wir mit dem Mädchen müssen wir uns, also, Jack, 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 wenn wir uns durch die Welt kämpfen. Und es ist ein Mischung aus Hack and Slay und Plattformer. Und da können wir jetzt gleich unseren Save Point machen. So. Und ich hoffe, dass die Framerate damals nicht wieder einbricht, weil letztes Mal, wenn ich habe ja vorne gesagt, dass ich schon mal aufgenommen habe. Und dann hat es nämlich die ganze Zeit noch halbe Frames gehabt. Und darum ist das Spiel die ganze Zeit langsamer geworden. Und auf da habe ich jetzt keinen Bock da mal. So. Zack, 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 zack. Man glaubt es mir kaum, aber ich kann echt das zum. Ich spiele es jetzt nicht. Ach, komisch. Ja, jetzt müssen wir warten, bis die Kreissäge wieder vorbeikommt. Kreissäge, dein Freund und Helfer. Wow, und jetzt machen wir da ein Safe. Oder ein Checkpoint oder was auch immer. Komm schon. Da. Plump und tot. Und wir gehen da rauf. Wow. Au, au. Das ist knapp gewesen. Tak, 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 tak. Ah. Ja, Slow Motion, ungeplant, möchte ich da dabei sagen. Hä? Ich weiß nicht, wieso dass das plötzlich so laggt manchmal. Ich schaue mal beim nächsten, bevor ich das nächste Mal aufnehme. Aber ich hätte jetzt keine Lust, das nochmal aufzunehmen. Ich hoffe, ihr versteht das. Das ist doch verständlich, oder nicht? Ja, sind läuft. Wow. So, Glück gehabt. Weißt du, kannst wenigstens im Graben landen. So. Brav. So, dort. Und dort. Und schon der Frame-Einbruch. Und ich weiß nicht, wieso. Das. Ciao. So, da über muss ich. Ja. Hier unten lasse ich jetzt mal leben und leben lassen oder so ähnlich ist es hier, ne? Wow. Da oben. Und so, da. Ah, so. Ja, so kann man es auch machen. Das ist nämlich mal geile Kombo. Tja, dich, Raniwa, aua. Ja, wir haben eine Seite. Wir müssen, glaube ich, nämlich, ich weiß es nicht genau, ich glaube, wir müssen die Seite sammeln. Also sammeln wir die doch. Und ja. So, wow. Da kann ich mich nicht festheben. Da kann ich mich festheben. Aua, aua! Ja, super. I hate slow. Oh, weißt du. Frames, beruhigt euch. Los. Ja, gut. Wenn ich jetzt noch wüsste, an was das liegt, wahrscheinlich müsste ich einfach mal den PC neu starten, aber ich hätte keine Lust, nochmal neu anzufangen. Aber ich mache jetzt da quasi. Wow. Wow. Oh, sterben alle. Beide. So. Jetzt da weiter. Ich habe noch ein Herz. Das ist super. Super Anfang. So. Jetzt gang da rauf. Mein Gott. Also die Frau da, die folgt denn schon nicht, hä? So. Jetzt mal einen Checkpoint setzen. So. Flump. So. Und oh! Kreissägen, ich liebe Kreissägen. Und man kann keine Checkpoints setzen, wenn man an einer Wand klebt. Das ist auch noch. Sollte man vielleicht beachten, wenn man so wie ich da in der Gegend rum klettert. Wieso will ich was mit H sagen? Das ist ja nicht normal. Okay, so. Rauf und weiter. Und bis dahin habe ich aber schon mal gespielt. Ich habe das erste Level nicht ganz durch. Ey, genau so. Aber ja, ich sterbe einfach. Ja, super. Ich mag es ja, dass es Slow Motion hat, das hilft mir nämlich, aber es ist nicht toll für das Let's Play. Sterb, sterb, sterb. So. So, dort. Checkpoint. Und weiter geht's. Aber, und. So, ich glaube nämlich, wir müssen die Seite wirklich sammeln. Dort. Aua. Ja. Das Stachel mit Blut oben dran sollte man vielleicht nicht nachkommen. Das ist noch so eine Vermutung von mir. Hey, ich habe es geschafft. Also ihr seht, es wird schöne Fehlereien geben, wenn ich das Ding spiele. Okay, so. Aua. Das ist vielleicht nicht. Aua. Ja. Und da so. Checkpoint! Ich habe das Gefühl, Checkpoints sind ein bisschen OP. Also OP im Sinne von, man kann viel zu viel machen. Von diesen Viechern. Wow. Aua. Okay, bis da bin ich, glaube ich, das letzte Mal gekommen und weiter nicht mehr. Ich gehe mal rechts, aber. Ja, wäre egal gewesen, okay. Stirb, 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 stirb. Und stirb. Also. Okay, ihr heißt da jetzt raus aus. Stirb. Okay. Tick, tick. Ja, du musst jetzt selber Tick-Tack machen. Und dort. Super. Könnt ihr Checkpoint vielleicht auch irgendwo anders machen. Sterb. So. Wow. Aua! Also, ja, du mich auch. Tot, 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 tot. Es gibt leider nicht so viel zu erzählen, merke ich gerade. Vielleicht hätte ich mir das vor dem Let's Play soll überlegen. Schönes Wetter heute und so, oder? Ja, blutiges Wetter, würde ich sagen. Blutrot und tot. Das Wetter ist tot, ich habe es umgebracht. Wow! Okay, das ist neu. Yeah. Ich glaube, das haben sie gemeint mit experimentieren. Aua. Yeah. Stirb. Ja, so. Wow. Okay, machen wir das schon mal da so. Blum. Und ich habe eine Errungenschaft. Chester's Blades. Wow. Ich hab beide aufs Mal fertig gemacht. Komm na, ne. Ach ja, schön, schön. Und du geht auch noch. Komm ich da rauf? Nein, ich glaub nicht. Ah doch. Wow. Und dort. Oh, da. So, noch kurz umbringen und Checkpoint, schon wieder. Ich habe echt das Gefühl, die haben ein bisschen zu viele Checkpoints eingebaut. Vielleicht bin das ja noch ich, aber... Komm ich? Bitte komm da rauf. Boah. Ah, aber ich weiß, dass man nicht rauf kann. Also ich weiß es nicht, aber... Hey, Slow Motion, das könnte mir helfen. Es könnte, es tut aber nicht. Ah, okay, nochmal von vorne. Ich hoffe, man bekommt da mal das Level up, was Level up betrifft. So, warte. So, jetzt mal schauen, komme ich da links ein bisschen weiter? Also weit komme ich definitiv, ob es dort ist, wo ich... Aua.